So, herzlich willkommen. Ich will Ihnen hier unseren Baltasares von unserem Riesling präsentieren. Von unserem, so heißt er tatsächlich. Die Weine, die wir produzieren, sind natürlich alle von uns, aber es gibt eben einen, der auch tatsächlich so heißt und diesen Namen auf dem Etikett trägt. Ich will Ihnen kurz erläutern, woher dieser Name kommt. Wir wurden hier gegründet damals von Baltasares. Baltasar damals, unser Vorfahre, die erste Generation unserer Familie, die im Weinbau tätig war, war damals vor allem Gastronom. Er besaß ein sehr, sehr großes Hotel. Das heutige Kronschlösschen, das damalige Hotel Riss, verschiedene Restaurants in Hattenheim, eine Kneipe in Hattenheim. Er war also einer der sehr, sehr großen und aktiven Gastronomen hier im Rheingau. Und er kaufte deswegen auch regelmäßig bei den Hattenheimern Winzern Wein ein, um den Bedarf in seinen verschiedenen gastronomischen Betrieben zu decken. Er beschloss dann in 1870 erstmals eigene Weinberge zu kaufen und in den eigenen Weinanbau einzusteigen. Und besaß dann eigene Weine. Und um die in der Weinkarte des Hotels ganz klar für die Kunden, für die Gäste im Hotel auch ganz klar erkennbar als eigene Weine zu bezeichnen, hat er sie alle in der Karte um die Worte von unserem ergänzt. So war also die Marke von unserem entdeckt oder geboren. Und mein Vater hat dann diese Marke in diesen alten Weinkarten des damaligen Hotel Res irgendwann wiederentdeckt und hat sie vor rund 20 Jahren dann wieder ins Leben gerufen, als Bezeichnung für unseren Gutsriesling. Und Gutsriesling bedeutet für uns natürlich ein Wein, der das Weingut in seiner Gesamtheit sehr, sehr gut repräsentiert. Und das tut ein Wein oder ein Riesling dann für uns, wenn er eben Weine oder Rieslinge der wesentlichen Parzellen, der wesentlichen Lagen, der wesentlichen Weinberge unseres Lagenbesitzes beinhaltet. Das ist also ein Cuvée verschiedener Rieslingweinberge, die den Rheingau und natürlich unser Lagenportfolio insbesondere sehr, sehr gut repräsentiert. Sehr zum Wohl, viel Spaß mit diesem Riesling.